Moment, wir haben gesagt, fliegen. Runden, oder? Von da aus in die ganze Welt. Ja, wie schaut da aus, schön? Da faulen die tot in der Sonne dahin. Aber ich mag behaupten, bei dem Tempo dauert ewig, bis ich drüben bin. Wie lauf ich denn da? Rundum. Und ich vermute mal, da wird irgendwas auftauchen, oder? Was ist das für eine Kuppel schon? Oh, Scheiße. Mit der Scorpion. Der Krüppel und erschossen. Aber aufgestiegen? Noch nicht ganz, gell? Bisschen noch. Dann legen wir den gepflegten Aufstieg hin. Achtung, Feind voraus. Okay, so, Kugeln einstecken. Ja, bei durchgehen wir. Oh Gott. Grad Wüste und Sand, gell? Hidden Valley. Aha. Welche Schweinereien erwarten mich da? Da haben sie einen Bunker schon. Aber möchte ich in den Bunker? Peace. Ich mag bezweifeln, dass die auf Frieden aus sind. Mir kommt da rundum. Ich lass den Bunker vorerst liegen. Oh, Scheiße. Ich glaab, das war nicht der Plan, oder? Da hinten rumzurennen. Mann, ich hab mich festgefunden. Geht doch. Aha, da ist noch ein zweiter Bunker. Und der ist uff. Mir wollten aber da um. Nicht ablenken lassen. Little Scorpion, was willst du von mir? Brauchst du Blei? Und Tom. Okay, gib mir Ruhe. Der Stufenaufstieg, jawohl. Stufe 7. Der Nahkampf, der kann warten. Aber die Effektivität von Medizin nicht zu unterschätzen. Dietrich 26. Waffenlos, und das sparen wir nicht. Reparieren. Passt, Mona. Jetzt einmal. Wie weit ist der Weg? Sehr weit. Aber hallo. Was war das? Heilige, und das für e Schweinerei. Der scheißt da rum, schie. Der schmeißt mit Kot um sich. Dieser Hammi. Kommt das Ferkel? Nicht, oder? Skorpion. Erledigt. Ich schlag mal mit durch den Canyon, gell? Irgendwie kommt's schon mal. So, die haben da eine Radarstation mit Radioaktivität. Passend. Ja, was strahlt denn da so munter? Das ein guter Plan, da zu gehen? Wahrscheinlich eher nicht. Ein verwesender Kadaver. Passend. Wie schaut's denn aus? Schalte mich frei. Oh, wie nicht doch. Der Black Mountain. Und am Black Mountain bin ich nicht erwünscht. Hab ich das Gefühl. Das hat die Dampf ab. Bevor die Moment machen. So, das Dumme ist, mein Ziel liegt gegenüber von dem Berg. Der brütet da drunter. Sind das mehrere oder wie? Der hat gesagt, ich mach die Fliege. Der Koffer, was hat denn der? Businesskleidung, brauch ich nicht. Vom Business sein, hab ich mich verabschiedet. Scheiße, da sin se. Mag ich fast behaupten, ich hab mir net die beste Route ausgesucht. Ein Höllentrip. Gleich mit um. Stimpak, ganz gut. Oh, Freunde. Was rump ich do? 23. Toll. Jetzt sin se aber unverschämt. Aber meine Haxen, gell? Ne Katastrophe. So, haben wir das Schlimmste hinter uns schon, oder? Hätt ich gesagt. Mein Ziel liegt mir da hinten. Auf geht's, Buam. Kriegen wir auch noch hin. Ich mein, wenn der mal freigeschaltet hat, dann kann er fliegen in Zukunft. Ich glaub, da in New Vegas geht's ein bissel ernster zu als wie in Skyrim. Bei der Tankstelle. Vielleicht schau ich da vorbei. Kurz mal nachtanken. Und was sprach er? Bisher noch nix, gell? So, freigeschalten. Was sagst denn? Und die haben zu um die Zeit. Scheiße. Und Goodies haben sie auch keine versteckt. Haben die Zapfsäulen gestohlen schon? Silberblatt. Die Nachtschattenbeere. Bleib raus einmal. Und wenn ich mich selber vergiften muss. Atomic Wrangler. Bar und Casino. Map, was sagst denn? Also näher bin ich der ganzen Sache noch net gekommen. Zwecks dem Berg, oder? Weil ich außen drum rumgelaufen bin. Overtime. jetzt aber. Eine zarte Melodie eilt herbei. Und das Lager da drum, die Mann stinkt e bissel. Spür ich schon mal. Es wird gleich bleihaltig. Bei der Dynamit war auf der 6. Der Handelsposten 188. RNK, jawohl. Kumpel, steh mir auf. Kampflos geben wir nicht auf. Darauf kann sich die Legion verlassen. Der quatscht grad. Macht er noch Handel, oder wie? Da haben sie gegrillt. Bumm, ein kleiner Lichtblick. Nach der harten Reise. Waffenhändler, na, das ja. Sind Sie ein Söldner? Weil wie ein Prospektor sehen Sie nicht aus. Bin ein Heiliger. Das will ich doch meinen, Sir. Naja, nicht offiziell. Nicht mehr. Ich wurde vor einem Jahr ausgemustert. Ehrenhafte Entlassung. Staff Sergeant, dritter Zug, Kompanie Bravo. Ich war am Staudamm, als die Legion angriff, vor 3 Jahren. Ein Fiasko war das, glauben Sie keinem, der was anderes sagt. Die da oben spielen es runter. Aber von denen waren ja die meisten in McCarran. Hab ich nicht. Mein CO befahl mir, ein paar Deserteure auszupeitschen. Hab ihm gesagt, er könne mich mal. Da war ich draußen. Befehlsverweigerung. Diese Burschen sind nicht desertiert. Sie haben sich nur auf dem Strip betrunken und den Appell verpasst. Keine Ahnung, was die da oben noch alles erwarten. Die Hälfte dieser Jungs hat gerade mal 2 Wochen Ausbildung, wenn sie hierher verlegt werden. Einfach nach Hause gehen konnte ich irgendwie nicht. Nicht, solange diese Wilden auf der anderen Seite des Flusses hockten und ihre Messer wetzten. Und so sehe ich wenigstens meinen alten Zug, wenn er hier durchkommt. Kann schauen, dass der neue CO sie gut behandelt, ihnen Munition zustecken. Also ich hab immer über die Standardausrüstung gemeckert. Die Neulinge kriegen nicht mal eine Rüstung. Ist doch nicht zu glauben, oder? Das haben wir gekriegt, ne? Also haben ein paar andere Veteranen und ich uns zusammengetan. Einen Waffenschieber bestochen. Jetzt rüsten wir Soldaten, Söldner und jeden anderen auf unserer Seite aus. Verdienen tun wir nicht viel dran, aber wenigstens retten wir Leben. Vegas lässt uns ausbluten. Wir werfen Kronkorken in 100 Löcher, während Caesar sich zurücklehnt und wartet, bis wir uns selbst aufgerieben haben. Dieser Krieg wird die RNK ruinieren. Es sei denn, wir schalten die Legion schnell und nachhaltig aus. Wir dürfen nicht da oben auf dem Damm rumhocken. Wir müssen den Colorado überqueren und Caesar kräftig in seinen Legion-Arsch treten. Sicher, kein Problem. Bei der Chefin, was hast denn? 10 Millimeter, ja, ganz gut. 40 Millimeter Granaten hat der. Den nehmen wir. Patronen. 93. Oh, warte mal. Da war noch ein Spaß. Ja, dann kriegt er von mir den Krempel da. Da wird die ganz so schlimm. Brauchst du Bier? Meine Hockeymaske brauch ich auch nimmer. Ich hab ja ein Helm dabei. Nuka Quarz. Weg damit. Ja, Kochbiere brauch ich auch nicht. Das Stealth Boy, weg damit. Du, sag mal, die Rüstung. Is die besser? Die hammer a. Eigentlich net, gell? Aber der Helm, der passt. Wie schaut denn das aus? Passt, oder? Schaut bescheuert aus. Passt genau für mich. Ich hätte noch Schusswaffen und Munition. Sicher. Ein Kampfgewehr. Raketensageschiff für über 4000. Ja gut, passt. Da hab ich zumindest Munition gekriegt. Für die 10 Millimeter. Und die vergleichbar. Hey. Veronica. Ja, was hast denn du da? Nichts für ungut. Aber Sie sehen aus, als wären Sie lange auf schlechten Straßen gereist. Woher kommen Sie? Wo ich herkomm? Aus dem Grab. Naja, in dem Fall nehme ich es zurück. Sie sehen ziemlich gut aus, angesichts der Umstände. Nun dann also willkommen. Ich bin Veronica. Ich wohne in einem Loch im Boden. Die kommt auch aus dem Grab. Naja, technisch korrekt ist es ein Bunker. Ich finde, meine Variante hört sich interessanter an. Aber ich bin da nicht mehr so oft. Normalerweise bin ich hier draußen und sammle Essen und Vorräte für meine Familie, was die gerade so brauchen. Ja, ich mache mir keine Sorgen. Die können auf sich selbst aufpassen. Aber jemand muss die Speisekammer füllen, verstehen Sie? Und zurzeit habe ich sowieso das Gefühl, dass sie mich lieber hier draußen haben. Aber das ist eine ganz andere Geschichte. Also hören Sie. Kann ich Sie mal was fragen? Eine Frage? So fahre fort. Ich bin dieser Gruppe begegnet, die sich Stählerne Bruderschaft nennt. Seltsame Typen. Wissen Sie irgendwas über die? Weiß ich was? So schlimm, ja? Dann habe ich wohl Glück, dass ich noch lebe. Ab jetzt gehe ich Ihnen besser aus dem Weg. Danke. Wir sehen uns. We see you later. Der Samuel, der Säuferschi. Willkommen im 188 Slop and Chop. Unser Slogan lautet: Immer noch besser als gar nichts. Reparaturen. Klar doch. 9 Millimeter brauch ich gar net. Wobei. Schnaps und Bier brauchen wir keins. War ja gut auf der Durchreise.